Heute konntest du Maus nicht sehen. Und Verliebte werden das kennen. Du vermisst sie. Die Maus. Deine Maus. Und darum hast du ihre Mülltonne durchwühlt und dir aus ihrem Unrat ein Mausmobile gebaut. Und jetzt geht's dir schon wieder besser. Überall im Hauptquartier riecht es nach Maus. Herrlich. Mal so. Mal so. Maus hat viele Gesichter. Du erkundest jedes. Dir gefällt jedes. Das ist gut. Doch. Gut. Liebestrunken suhlst du dich im Unrat der Maus. Reibst dich ein. Du wünschst sie könnte dich jetzt sehen. Wie du so da liegst. Und an sie denkst. Du denkst daran. Wie sie auf einem Pferd durch den Himmel reitet. Und die Mähne des Pferdes ist bunt. Bunt wie die Lichter am Spielautomat. Immer am Automaten. So mag sie es. Die süße Maus. Sie treibt es bunt. Fliegt durch die Luft. Und auf dem Boden. Da liegst du. Und magst sie. Warum magst du sie so? Keine Ahnung. Aber dir geht's gut. Den Senator im Arm und die Liebe im Kopf sitzt du zufrieden im Busch im Wind. Schön, wenn es weht. Weiter so. Auch. Aber dir geht's gut. Wint du schon mal mie is chip. Bo es anh seid. Und ich hab sieảoato.